Laurent Berger, ist das, was wir hier machen, eine gute Metapher für Verhandlungen? Sicher eine interessante. Laurent Berger ist seit 2012 Generalsekretär der Gewerkschaft CFDT. Man muss den Gegner auf seine Seite ziehen. Zunächst muss man in Verhandlungen eine Verbindung herstellen. Ja. Einen Faden, der verbindet, ein gemeinsames Interesse. Das Seil, das uns zu Gegnern macht, sehen Sie als Bindeglied? Auch. Es ist sowohl das, was uns verbindet, als auch das, womit wir unsere Kräfte messen. Witzig, wie einen das zum Ziehen animiert. Stimmt, das ist lustig. Ich lasse locker. Man muss die Markierung zu sich ziehen. Man muss vor allem einen Kompromiss finden. Ja. Der andere darf das Seil nicht loslassen. Wenn er loslässt, dann kündigt er die Verbindung auf. Aber natürlich geht es darum, die Verhandlung auf seine Seite zu ziehen, um zu erreichen, was man fordert. Aber man muss auch akzeptieren, dass es keinen uneingeschränkten Sieg gibt. Bei einer Verhandlung muss man zunächst einmal die Legitimität des Gegners am anderen Ende des Seils akzeptieren, ihn respektieren. Und man muss akzeptieren, dass das Ergebnis ein Kompromiss ist. Keine Verhandlung ohne Anerkennung des anderen. Dazu gleich mehr. So, los geht's. Près de 27 heures de négociations. Qu'en pensez-vous? Eh bien, notre délégation a fait de son mieux, comme elle l'avait dit, en vue d'aboutir à un résultat dans les meilleurs délais, compte tenu de la situation dans laquelle nous nous trouvons. Nous avons fait de nombreuses propositions. Certaines ont été retenues, d'autres ne l'ont pas été. Il est prouvé qu'il a fallu tout de même cette grève pour que des revendications présentées de longue date et qui se sont heurtées pendant de nombreuses années à un refus systématique du gouvernement et du patronat, ont pu enfin trouver une solution, sinon en totalité, au moins en partie. Et nous avons, à la fin de ces délibérations, apprécié ce qui était positif et mis en évidence aussi qu'il restait encore beaucoup à faire. Nous croyons que ce qui vient de se produire ouvre de nouvelles perspectives pour aller encore plus loin sur le plan du progrès social. Maintenant, nous allons, comme nous en avons pris l'engagement formel, nous retourner devant les ouvriers, leur exposer les résultats des délibérations qui viennent d'avoir lieu et les mettre en posture de devoir décider, aussi démocratiquement qu'ils ont décidé la grève, s'il y a lieu ou non de reprendre le travail, compte tenu des résultats et compte tenu aussi des contentieux qu'ils peuvent avoir eux-mêmes, chacun avec leurs patrons respectifs. Das war Gewerkschaftsführer Georges Séguy. Nach den Verhandlungen zum Grenelle-Abkommen direkt im Anschluss an die 68er Studentenunruhen. Das Grenelle-Abkommen war ein echter Sieg für die Gewerkschaftsbewegung. Es wurde Außergewöhnliches erreicht. Die Löhne stiegen deutlich. Und es wurden betriebliche Gewerkschaftsgruppen eingeführt. Genau. Die Einführung betrieblicher Gewerkschaftsgruppen und eine Lohnerhöhung um 7%. Echte Errungenschaften. Trotzdem hat man das Gefühl, dass Georges Séguy sehr verhalten auf das Ergebnis reagiert. Er triumphiert nicht. Er sagt, wir haben dieses und jenes erreicht und werden es den Arbeitern vorlegen. Mal sehen, was sie meinen. Wie sehen Sie seine Zurückhaltung, obwohl doch so viel erreicht wurde? Nur kurz. Eugène Deschamps, der Gewerkschaftsführer der CFDT, hat nach dem Grenelle-Abkommen viel begeisterter reagiert. Georges Séguy dagegen ist der Prototyp eines äußerst fähigen und hochgeachteten Gewerkschafters, der seinen Job macht und Vorschläge durchsetzt. Aber der Kompromiss steht für ihn nicht im Zentrum der Gewerkschaftskultur. Sie meinen, die Basis wollte mehr und er spricht für die Unzufriedenen? Nein, es geht nicht darum, ob die Basis mehr wollte als er. Ein Gewerkschafter verhandelt nicht für sich, sondern vertritt die Arbeiterschaft. Diese Arbeiterschaft ist breit gefächert und bewertet immer unterschiedlich, was durchgesetzt werden soll. Wenn man eine Verhandlung führt, muss man aber irgendwann einen Punkt machen und sagen, jetzt willige ich ein, wir haben genug erreicht. Und das muss man auch vertreten können. Sie meinen den Schlusspunkt der Verhandlungen, nicht den Startpunkt? Ich meine den Punkt, an dem man sich einigt. Ja, sicher. Den Punkt, an dem man sagt, das haben wir jetzt erreicht. Es ist nicht alles, was wir wollten, aber es reicht, um den Konflikt zu beenden. Ich glaube, beim Verhandeln geht es auch immer um einen Kompromiss. Nur leider ist die Kompromisskultur in der Firmen- und Wirtschaftswelt nicht allzu verbreitet.
Maurice Thorez, Generalsekretär der KP, hat 1936, nach den Verhandlungen, als die Volksfront an die Macht gekommen war, einen Satz gesagt. Damals wurde der bezahlte Urlaub verabschiedet, der im Programm der Volksfront nicht vorkam. Thorez erklärte, man muss einen Streik beenden können, wenn die Forderungen erfüllt sind. Könnte das auch von Ihnen stammen? Theoretisch stimme ich natürlich zu, dass man einen Streik beenden können muss. Der Streik ist auf Dauer als gewerkschaftliches Operationsmodell für Beschäftigte in einem Unternehmen oder einer Branche nicht geeignet. Man muss klar kommunizieren, was Gegenstand der Verhandlungen war und welche Ergebnisse erzielt wurden. Damit muss man dann vor die Gruppe treten und fragen, wurde der Auftrag der Verhandlungen erfüllt? Aber der Verhandlungsführer selbst muss dafür ein Gespür haben. Er muss wissen, ob er seinen Auftrag erfüllt hat oder nicht. Denn er hat eine Schlüsselrolle. Nur er weiß, wie sich der Gegner oder Gesprächspartner verhalten hat. Da würde ich gern einhaken. Wenn er sich nicht bemüht, das zu kommunizieren, macht er damit vielleicht seinen Verhandlungserfolg zunichte. Betrachten Sie als Gewerkschafter die Arbeitgeber als Gegner oder als Gesprächspartner? Der Hintergrund meiner Frage ist, steht am Ausgangspunkt von Verhandlungen der Klassenkampf oder verzichtet man darauf lieber? Nein, Ausgangspunkt der Verhandlungen ist ein Interessenskonflikt. In einem Unternehmen, genau wie in einer Demokratie, haben nicht alle die gleichen Interessen. In Unternehmen stimmen die Interessen der Beschäftigten nicht immer mit denen des Arbeitgebers überein. Es besteht also ein Widerstreit. Ja, es besteht ein Widerstreit. Und sobald man diesen Interessenskonflikt anerkannt hat, muss es darum gehen, mit der festen Überzeugung an die Sache zu gehen, dass es keinen anderen Weg gibt, als durch Verhandlungen annehmbare Kompromisse zu erzielen, die allen nützen. Verhandlungen sind keine Treffen unter Freunden, sondern ein schweres Ringen, auf das man sich gründlich vorbereiten muss. Man darf nicht mit leeren Händen ankommen, sondern mit konkreten Vorschlägen. Man braucht eine Strategie, ein bisschen Schalk im Nacken und viel Respekt für den Gesprächspartner. Man muss seine Denkweise nachvollziehen können, um sie zu entkräften, um sie zu widerlegen oder ihre Fehler aufzuspüren, damit man ein gutes Ergebnis erlangt. Es geht nicht darum, den anderen zur Strecke zu bringen. Verwandle einen Antagonismus in eine Diskussion und deinen Gegner in einen Gesprächspartner. Wäge alles ab. Daniel Cohn-Bendit hat einmal gesagt, dass die Hälfte von etwas besser ist als das Ganze von nichts. Stimmen Sie zu? Ich sage lieber Kompromisse mit Zugeständnissen als ein Gewerkschaftskampf ohne Ergebnis. Laurent Cambalbert war Unterhändler einer Spezialeinheit. Mit Laurent Berger sprach ich gerade darüber, dass es bei Verhandlungen darum geht, den Gegner zum Gesprächspartner zu machen. Sie haben für eine Polizeispezialeinheit Verhandlungen unter deutlich schwierigeren Bedingungen geführt, wo es ums pure Überleben ging. Sie haben bei Geiselnahmen oder in anderen Situationen vermittelt, als Menschenleben auf dem Spiel standen. Würden Sie trotzdem unterschreiben, dass man den Gegner zum Gesprächspartner machen muss? Natürlich, auf jeden Fall. Es gibt da kritische Verhandlungssituationen im Rahmen einer Entführung, Erpressung oder Geiselnahme, zum Teil mit terroristischen Motiven, wo man sich den Misserfolg einfach nicht leisten kann. Man muss Erfolg haben, sonst gibt es Tote. Sie dürfen keine Fehler machen? Wir müssen Ergebnisse erzielen und dabei spielen die Mittel eine große Rolle. Aber darüber nachzudenken, hemmt nur bei dem Versuch, jemanden zu überzeugen, dass er besser verhandeln und von seiner Tat Abstand nehmen sollte. Bei jeder Verhandlung, ob im Beruf, in der Wirtschaft oder in einer Krise, gibt es ein gemeinsames Ziel. Wenn das ausgesprochen und vom Gegenüber akzeptiert wurde, wird man zu Verhandlungspartnern. Aber wie kann ein Geiselnehmer oder Terrorist, ein Extremtäter also, das gleiche Ziel haben wie Sie? Er hat sich ja in diese Lage gebracht, weil er ein anderes Ziel hat als der beschwichtigende Part. Ja, er hat sich in diese Lage gebracht. Er hat sich verschanzt oder eine Geisel genommen, vielleicht mit
terroristischen Absichten. Mit Terroristen gibt es kein gemeinsames Ziel, da verhandelt man nicht, weil es keine gemeinsame Lösung gibt. Ein Terrorist will die Tat ausführen. Der Konflikt ist für ihn kein Mittel zur Problembewältigung, sondern Selbstzweck, um mediale Aufmerksamkeit zu erregen. Was tun Sie dann? Man verhandelt taktisch. Man schindet Zeit, versucht ihm klarzumachen, dass es nicht in seinem Interesse sein kann, die Sache zu Ende zu bringen. Aber wenn er sterben will und fest entschlossen ist, wird nicht mehr verhandelt. Dann bleibt nur der Zugriff durch die Spezialeinheit. Ein Extremtäter, der sich verschanzt, hat meistens keine terroristischen Motive. Er ist eher mit den Nerven am Ende oder depressiv und tickt aus. Er bricht zusammen? Ja, er ist emotional überfordert. Ihm kann man zeigen, dass es in seinem Interesse ist, die Sackgasse zu verlassen. Man kann ihm vermitteln, dass es sinnvoll ist, mit erhobenen Händen herauszukommen und die Geiseln freizulassen. Bei solchen Extremtätern gelingt es uns oft, ein gemeinsames Ziel ins Auge zu fassen. Sobald er darauf eingeht, sind 90% der Verhandlungsarbeit erledigt. Man hat den Täter also zu etwas bewegt. Ja, man hat ihm gezeigt, dass es sinnvoll ist zu verhandeln und Zugeständnisse zu machen, die er eigentlich nicht machen wollte. Wenn er merkt, dass man es ernst meint und ihn akzeptiert, kommt es zur echten Verhandlung. Die Sprache ist verschieden, der Einsatz ein ganz anderer. Und doch gibt es einen gemeinsamen Nenner. Den Versuch, Verhandlungen zu gestalten. Wir haben vorhin beim Tauziehen gesehen, dass man nicht alles an sich reißen kann, sonst ist es schneller vorbei, als man will. Die Schnittmenge zwischen den sehr unterschiedlichen Verhandlungswelten, die Sie beide vertreten, ist der Versuch, etwas gemeinsam und konstruktiv aufzubauen. Ja, es ist das Bemühen um ein gemeinsames Ziel. Das Schwierige an dieser von Laurent beschriebenen Krisensituation ist, dass man es mit einem Gesprächspartner zu tun hat, der anfangs gar kein gemeinsames Ziel anvisiert. Bei Verhandlungen in der Berufswelt besteht in der Regel von Anfang an Konsens, dass man gemeinsam eine Lösung sucht. Es gibt nichts Schlimmeres als einen Verhandlungspartner, der gar nicht daran denkt, eine Lösung zu suchen. Ja, Dann ist es keine Verhandlung. oder jemand, der unerfüllbare Forderungen stellt. Dann verweigert er jedwede Verhandlung. Ist das der Grund? Ja? So eine Situation ist objektiv noch schwieriger, als wenn es ein Minimum an gemeinsamen Zielen gibt, auch wenn sie weit auseinander liegen. Man muss den anderen erst dazu bringen, ein gemeinsames Ziel anzuerkennen. Aber im Grunde setzt man an den gleichen Hebeln an. Ist das nicht auch das Problem der Gelbwesten? Während wir diese Sendung aufzeichnen, demonstrieren die Gelbwesten jeden Samstag. Liegt das Problem dieser Bewegung nicht auch darin, dass niemand, keine Gewerkschaft, keine Partei, kein Sprecher, Forderungen aufgestellt hat, die als Diskussionsgrundlage dienen könnten? Bei einer Verhandlung ist die Legitimität der beteiligten Parteien sehr wichtig. Wenn man eine Organisation vertritt, sei es die Regierung oder eine Gewerkschaft, dann hat man die Berechtigung, die Legitimation. Die Gelbwestenbewegung hat zwar anfangs Forderungen gestellt, Ihre Berechtigung war die Wut. es ist legitim, der Wut Ausdruck zu verschaffen und zu sagen, diese oder jene politische Maßnahme ist falsch. Wenn ich mich als Anführer der Gruppe positioniere und von ihr anerkannt werde, bin ich Ansprechpartner. Dann kann ich auch sagen, wir haben erreicht, was wir wollten, wir hören auf. Das Problem bei den Gelbwesten ist, dass die Situation festgefahren ist. Vielleicht auch, weil die Regierung zu langsam reagiert hat. Es gab immer mehr Wortführer, die keine echte Legitimation hatten. Hinter ihnen stand nur ein kleiner Teil einer zersplitterten Gruppe. Deshalb kann sie heute keiner mehr stoppen. Es sind zu viele Themen, Forderungen, Positionen. Immerhin hat die Regierung 10 Milliarden Euro bereitgestellt. Laurent Berger? Aber nicht als Ergebnis eines Kompromisses oder einer Verhandlung. Nein. Weil keine Gegenleistung verlangt wurde. Verhandlungen haben noch einen Vorteil. Sie sorgen dafür, dass man sich einigermaßen friedlich aus der Konfliktzone zurückzieht, auch wenn man sich nicht in allem einig ist. Hier ist das nicht der Fall. Und wir sehen, dass die Konflikte sich vervielfachen, anstatt zu verschwinden. Die Legitimität des Verhandlungspartners ist zentral und es ist wichtig, den anderen anzuerkennen. Bei den Gelbwesten haben wir beide Probleme. Es gibt keine Bereitschaft, mit Regierungsvertretern zu verhandeln oder sie als legitim anzuerkennen. Das ist ein echtes Problem. Denn auch wenn Verhandlungen dann noch möglich sind, das hoffe ich jedenfalls, werden sie doch sehr erschwert, weil die grundlegenden Voraussetzungen fehlen. Diese Anerkennung des anderen als grundlegende Voraussetzung einer Diskussion, ist das bei einer Geiselnahme
oder in einer anderen Extremsituation, Salafisten oder Selbstmordattentäter mal ausgenommen, nicht das Gleiche, wie wenn man sagt, ich verstehe dich. Das sagt man eher selten. Man sagt eher, ich verstehe zwar nicht ganz, was los ist, Ich verurteile dich nicht. ich stecke nicht in ihrer Haut, aber ich kann ihre Wut verstehen. Man beruft sich auf die institutionelle Macht. Man wird anerkannt, weil man Unterhändler der Spezialeinheit ist und vielleicht auch, weil man professionell und kompetent vorgeht. Vom Gegenüber anerkannt? Genau. Ihr Gegenüber entscheidet, ob es zu Verhandlungen kommt. Man kann wollen, aber wenn man nicht anerkannt wird, war's das. Oft geht es darum, eine Verbindung herzustellen, um die vielbeschworene Empathie. Empathie ist die Fähigkeit, die Gefühle des anderen wahrzunehmen, nicht sie zu teilen, weil man dann nicht mehr objektiv ist, aber ihm das Recht darauf zuzugestehen. Zu sagen, ich stecke zwar nicht in ihrer Haut, aber ich verstehe, dass sie wütend sind. Auch wenn seine Gefühle für mich nicht nachvollziehbar sind, erkenne ich sie an. Man respektiert, dass er nicht einverstanden ist. Sein Standpunkt ist so berechtigt wie meiner. Wenn man seinen Standpunkt vertritt und den anderen akzeptiert, sind Verhandlungen möglich. Ich komme noch einmal auf die Sache mit dem Klassenkampf zurück. Wenn man den Arbeitgeber als Feind betrachtet, erschwert oder beeinflusst das die Verhandlungen dann von vornherein? Es macht sie fast unmöglich. Klassenkampf bedeutet, dass eine Klasse der anderen überlegen ist. Abgesehen davon, dass historisch gesehen meistens die Beschäftigten die Zeche zahlen. Aber das ist sowieso nicht meine Auffassung von Demokratie. Der Sinn von Verhandlungen ist es nicht, den anderen zur Strecke zu bringen, sondern ein gemeinsames Ziel zu finden und dafür zu sorgen, dass das Ergebnis möglichst nah an dem ist, was man angepeilt hat. Man muss in beruflichen Verhandlungen sehr loyal sein. Das ist oft problematisch für Arbeitgeber, die manches lieber unter den Teppich kehren. Aber man muss Kompromisse in Kauf nehmen und wissen, dass am Ende niemand sagen kann, ich habe den anderen besiegt, ich habe ihn zur Strecke gebracht. Wenn man das einmal macht, gibt es vielleicht kein zweites Mal. Das funktioniert nur einmal. Ja, in der Arbeitswelt. Aber bei einem Extremtäter oder Geiselnehmer hat man nur einen Versuch. Man könnte also auch lügen oder enttäuschen. Das sollte man aus Prinzip nicht machen, aber... Er ist kein normaler Gesprächspartner. Nein. Aber wenn man einmal lügt und das rauskommt, verliert man seine Legitimität. Wichtig bei einer Verhandlung ist, dass Vereinbarungen bis zum Schluss eingehalten werden. Das gilt für beide Parteien. Wenn man nicht loyal ist, Dinge vertuscht, ein Versprechen bricht oder nur zum Schein kooperiert, funktioniert das nur einmal. Man gewinnt viel, aber nur einmal. Langfristig verliert man seine Glaubwürdigkeit. Maxime Zbayi ist Geschäftsführer des Thinktanks Génération Libre. Aujourd'hui, on a un peu l'impression que le libéralisme s'oppose au syndicalisme. Enfin, en tout cas, c'est ce que les syndicats aimeraient nous faire croire. On a ce discours-là très politisé des syndicats, ce qui est très faux en soi, enfin, ce qui est historiquement faux, philosophiquement faux. Donc, il faut rappeler qu'en 1886, c'est Waldeck-Rousseau qui a légalisé les syndicats, un libéral, et que les syndicats sont très très importants pour la démocratie et pour le paritarisme, donc pour le dialogue social au sein des entreprises, principalement. Le rôle d'un syndicat, c'est de défendre les intérêts de ses adhérents, c'est de défendre les intérêts des actifs. Ce n'est pas de défendre forcément l'intérêt d'une idéologie ou d'un biais politique, c'est de parler au nom de ceux qu'il est censé représenter. Et ça, encore une fois, il y a un problème au niveau de ses adhérents et des dirigeants. Et puis, il y a surtout, je pense, un problème dans le fait que comment vous voulez pouvoir négocier, comment vous pouvez avoir la force à la table de négociation quand vous avez de moins en moins de gens derrière vous, donc que vous représentez de moins en moins de gens. Et cette question de la représentativité, c'est pas qu'une question de chiffres ou de nombres, c'est aussi une question justement de pouvoir de négociation. In einer manichäischen Welt könnte man glauben, der Liberalismus sei der ärgste Feind der Gewerkschaften. Der Vertreter von Génération Libre sagt, es sollte mehr Gewerkschaften geben und sie müssten mehr Mitglieder haben als heute. Außerdem sagt er, die Aufgabe einer Gewerkschaft bestehe darin, ihre Mitglieder zu vertreten und nicht eine Ideologie. Stimmen Sie dem zweiten Punkt zu?
Ich bin absolut einverstanden damit, dass die Gewerkschaften mehr Mitglieder brauchen. Aber auch wenn es nicht genug sind, hat die CFDT immer noch mehr Mitglieder als alle Parteien oder politischen Bewegungen Frankreichs. 623.000 insgesamt. Das ist nicht genug, aber doch eindeutig eine bedeutende Kraft. Das heißt, je mehr wir sind, umso weniger radikal sind wir? Natürlich, das ist so. Je stärker man... Die CFDT ist heute nicht zufällig der größte Gewerkschaftsbund. Die Beschäftigten setzen ihr Vertrauen in unsere Organisation, weil sie konkrete Vorschläge vertritt und dafür sorgt, dass sie auch umgesetzt werden. Ich bin aber nicht ganz einverstanden mit der Aussage des Herrn, dass Gewerkschaften nur ihre Mitglieder, also letztlich die Arbeitnehmer, vertreten. Denn Arbeitnehmer sind auch Bürger. Sie sind Verbraucher. Sie sind Bewohner einer Stadt. Und haben ein bestimmtes Weltbild. Richtig. Eine Vision von der Welt, wie sie sein sollte. Die CFDT ist, nach dem Verständnis ihres ersten Generalsekretärs Edmond Maire und seiner Nachfolger, eine Organisation, die die Welt zu verstehen versucht und entsprechend handelt. Die CFDT hat in Polen gegen die Diktatur gekämpft und sie tut das heute in Venezuela. Die CFDT setzt sich auch in Wohnungs- und Verkehrsfragen ein, in allen Bereichen, die irgendwie mit dem Arbeitsleben zusammenhängen. Ich würde deshalb nicht sagen, wir vertreten eine Ideologie, sondern vielmehr ein bestimmtes Weltbild, eine Vision der Demokratie und des sozialen Wandels. Wenn man Ihnen so zuhört, Laurent Berger, könnte man meinen, es gäbe keine Probleme oder Spannungen innerhalb von Unternehmen, die sich nicht durch Verhandlungen zwischen zwei kooperativen Partnern lösen ließen. Aber das stimmt nicht. Nein. Das stimmt ganz und gar nicht. Es gibt einen großartigen Film, dessen Plakat wir hier sehen. Streik mit Vincent Lindon. Laurent Amédéo heißt er im Film. Er ist Gewerkschaftsvertreter in einer südfranzösischen Firma. Entgegen den Versprechungen des Vorstands, die Mitarbeiter müssten sich nur anstrengen, dann seien ihre Jobs sicher, schließt die in Deutschland ansässige Konzernspitze den Betrieb. Der Gewerkschaftsführer vertritt nun einen immer radikaleren Kurs. Er will nicht aufgeben, keinen Fußbreit nachgeben und stößt damit auf heftigen Widerstand in der Chefetage. Doch den meisten Gegenwind, und das macht den Film auch zu einer modernen Tragödie, erntet er in den eigenen Reihen. Die Leute beschimpfen ihn als Vollidioten und Schlimmeres. Wegen dir stehen wir mit leeren Händen da. Wir hätten mehr davon gehabt, wenn wir ein wenig nachgegeben hätten. Was meinen Sie dazu? Wie finden Sie den Film? Zunächst mal ist der Film großartig. Absolut. Es ist sehr schwierig, die eigenen Kollegen zu vertreten. Für mich ist der Film vor allem eine Hymne an die Schönheit des Gewerkschaftskampfs. Und den Mut. An den Mut der Gewerkschafter und Arbeitnehmervertreter. Denn es geht um Mut. Das wird oft nicht deutlich genug, aber dieser Film zeigt es. Also, Zunächst mal, aber er rettet doch das Wichtigste. es ist besonders schwierig, wenn sich die Chefetage in Umstrukturierungsprozessen unredlich verhält. Wenn man behauptet, es würde nicht besser, obwohl es eigentlich aufwärts geht. Im Film gibt es eine großartige Szene, die das Gespräch im Ministerium zeigt. Da widerspricht er der Geschäftsleitung und sagt, das Unternehmen ist gar nicht in wirtschaftlichen Schwierigkeiten. Sie lügen. Der Soziologe Max Weber unterscheidet zwischen Gesinnungsethik und Verantwortungsethik. Die Gesinnungsethik rückt nicht von ihren Prinzipien ab, unabhängig von den Folgen. Die Verantwortungsethik dagegen berücksichtigt die Konsequenzen ihres Handelns. Die Arbeitgeber argumentieren oft verantwortungsethisch und sagen, wenn wir diesen Betrieb nicht schließen, müssen wir in 3 Jahren 4 andere zumachen. Wohingegen die Gesinnungsethik, verstehen Sie, was ich meine? Das schließt sich nicht aus. Als Gewerkschafter muss man sehr starke Überzeugungen haben, aber man muss auch Verantwortung übernehmen. Deshalb spreche ich lieber von einer mobilisierenden Utopie. Mobilisierende Utopie? Ja, das ziehe ich vor. Wie Jaurès, man muss das Ideal anstreben und die Wirklichkeit verstehen. Genau, das ist das Gleiche. Wir müssen uns von dem leiten lassen, was das Beste für die Arbeiter ist, aber auch aufpassen, dass uns diese Utopie nicht daran hindert, handlungsfähig zu bleiben und Teilziele zu erreichen. Vielleicht ist die eigentliche Quintessenz der Verhandlung die Kunst des Dialogs. Sicher.
In der Philosophie spielt sie eine große Rolle. Vor allem bei Sokrates, der sagt, ich lasse mich gern eines Besseren belehren, wenn ich im Unrecht bin. Könnte das ein guter Verhandler auch von sich sagen? Ja, natürlich. Ich habe immer sehr gerne verhandelt. Ich mag das wirklich gern. Nicht umsonst spricht man in der Arbeitswelt vom sozialen Dialog. Mir hat noch nie etwas so viel Spaß gemacht, als von Gesprächspartnern, wenn wir mit mehreren Gewerkschaften diskutierten, hochinteressante Gedanken zu hören, auf die wir selbst nicht gekommen waren. Das setzt aber voraus, den anderen zu verstehen und sich nicht selbst als Maß aller Dinge zu sehen. Man muss offen für Kompromisse sein. Leider geht der Trend in der Welt und der Arbeitswelt nicht in diese Richtung. Ich bedauere das. Oft geht es sehr dogmatisch zu nach dem Motto, entweder das oder gar nichts. Das kann nicht funktionieren. Keine Gesellschaft funktioniert ohne die Kunst des Kompromisses. Und ohne Verhandlungen keine Kompromisse. Ein schönes Schlusswort. Vielen Dank, Laurent. Ich danke Ihnen. Drei Gedanken sollten wir aus diesen Gesprächen im Gedächtnis behalten. Erstens, in Verhandlungen kann man nicht alles gewinnen. Dann ist es keine Verhandlung, sondern Krieg. Zweitens ist die Hälfte von etwas immer noch besser als alles von nichts. Und drittens, das ist vielleicht die wichtigste Lektion, entgegen der landläufigen Meinung ist eine Verhandlung, bei der man lernt, den anderen und seine Argumente zu respektieren, nicht nur ein Mittel zum Zweck, sondern ein Ziel an sich. Es ist unsinnig zu hoffen, wir könnten eines Tages alle derselben Meinung sein. Aber es ist vernünftig zu hoffen, dass wir eines Tages auf einen Nenner kommen, ohne derselben Meinung zu sein.